Zunächst den Geschirrspüler öffnen und den Unterkorb komplett herausziehen. Dann den unteren Sprüharm so zur Seite drehen, dass du das Sieb gut herausnehmen kannst. In der Bodenwanne befindet sich der Filtereinsatz mit Mikrofilter und Grobsieb. Diesen komplett entnehmen. Anschließend den Filtereinsatz waagerecht hinstellen und den zylindrischen Mikrofilter durch ein kurzes Drehen aus dem Grobsieb herausnehmen. Danach das Grobsieb durch Eindrücken der Clips aus dem rechteckigen Feinsieb lösen. Jetzt beide Filter, den Mikrofilter sowie das rechteckige Feinsieb, separat unter lauwarmem Wasser reinigen. Bei gröberen Rückständen zusätzlich das zylinderförmige Sieb mit einer Bürste gründlich abschrubben. Anschließend den Mikrofilter wieder an das Grobsieb heranschrauben und das Grobsieb mit dem Feinsieb verbinden, bis alles hörbar einrastet. Zum Schluss die Filter wieder in der Bodenwanne einsetzen und durch Drehen befestigen.